kann ich euch helfen? Bei der Meister Tona, der daheim. Die Schatzkammer ist eigentlich nur für Kunden der Silberblutfamilie. Es tut mir leid, er möchte nicht gestört werden. Er ist mit wichtigen Angelegenheiten beschäftigt. Nein, bestimmt nicht. Babe, ich kann auch anders. Dann geht einfach hinein. Lasst euch von mir nicht aufhalten. Ich habe noch Aufzeichnungen, um die ich mich kümmern muss. So hat sie in die Buchsen gemacht. Alter, wo mir gespeichert? Und hinter du. Könnte gleich wieder Trouble bedeuten. Ich arbeite für die Silberblutfamilie, helfe beim Putzen. Wo ist der? Auf der anderen Seite. Ach so, war das da? Mit dem Silber. Ich bin die Frau von Tona Silberblut. Mir wurscht. Vergesst das nicht, wenn ihr mit mir sprecht. Pass auf, Tona. Wir müssen plaudern. Was wollt ihr hier? Ich sagte Ihnen doch, keine Besucher. Die kaiserliche Agentin? Stimmt, ich wusste davon. Wie viele Hunde wird mir das Kaiserreich denn noch auf den Hals hetzen? Das hier ist meine Angelegenheit, meine Stadt. Ihr Kaiserreichsverehrer solltet lernen, euch nicht einzumischen. Und nun verschwindet. Für die Abgeschworenen. Was? Wo ist er? Bei den Göttern, Bethrid! Ihr hättet nie. Wo steht noch? Das ist Wahnsinn. Warte mal. Meister? Mitmischen. Meine Frau. Sie haben sie umgebracht. Verfluchter Madanach. Verflucht sei sein abgeschworenes Hinterteil. Pass auf, tut mir leid, tut mir nicht leid. Schweigt. Nur die Götter können über mich urteilen. Ihr wollt wissen, was die Abgeschworenen wirklich sind? Sie sind meine Marionetten. Ich lasse ihren König in der Cidhna-Mine verrotten. Er sollte sie eigentlich unter Kontrolle halten. Die Cidhna-Mine. Mein Gefängnis. Die Quelle der Hälfte des Silbers in Himmelsrand. Das sicherste Gefängnis in ganz Tamriel. Es gibt kein Entkommen. Ich dachte, ich könnte Madanach dort unten unter Kontrolle halten. Madanach, der Lumpenkönig. Während wir im großen Krieg gegen die Elfen kämpften, herrschte Madanach über Reach. Bis Ulfric kam und dem ein Ende setzte. Nachdem ihr Aufstand niedergeschlagen war, ließ ich Madanach zu mir bringen. Er war ein wildes Tier, aber ein nützliches. Ich bot ihm an, ihn vor der Hinrichtung zu bewahren, wenn er mit seinem Einfluss Probleme aus der Welt räumen würde. Konkurrenten, Agenten, Dummköpfe. Also erlaubte ich ihm seine kleine Abgeschworenen-Rebellion in der Cidhna-Mine. Nun ist er außer Kontrolle. Ihr habt doch bereits, was ihr wolltet, verdammter Hund. Das ist alles eure Schuld. Ihr und Madanach seid Tiere, und zur Strafe werdet ihr beide in der Cidhna-Mine verrotten. Jetzt verschwindet aus meinem Haus! Beide Tiere. Hey, ich bin a Katz. Verlasst mein Haus, sofort. Verlasst mein Haus, sofort. Nein, jetzt räum ich ab. Bissel was verdienen muss ich ja. Pass auf, sie lebt noch. Was nicht, fällt das noch auf? Fällt nicht auf. So, passt doch auf. Aber den Key hab ich trotzdem net. Scheiße, wer hat denn den? Der Meister persönlich. Oma Ildene. Hat aa schun mol bessere Zeiten gehabt. Scheiße, hat aa nimmi mehr. Der Kuchen und der Diamant. Ja, dieser. Ich mein, den Stor brauchst eh net. Brauch ich. So, da drin wird aufgeräumt. Grad da komm ich net rein. Siehst du das? Achso, da is offen. Geil. Bis hierher und nicht weiter. Wer? Scheiße. Es tut mir leid. Wir sind nur daran interessiert, unseren Kunden zu helfen. Jetzt wenn ich die umleg, hä? Was sagt denn dann? Babe? War ein Arbeitsunfall. Kann passieren. Aber jetzt hab ich freie Bahn. Ich mein, mein Ruf is eh schun im Eimer. Scheiße. Jetzt hat. Pass auf, der Reichtum. 200. Ja, das Blöde is grad, alles gestohlen, gell? Kann ich verkaufen. 350, ja gut, geht noch. Das Amulett von Julianos, brauch ich das? Eigentlich net, oder? Was hat denn da noch gehabt? Kein Geldbeutel? Na gut, gute Frau. Ermordet und geplündert hab ich's. Na, besser Katzenart. Ich schleich mich. Bevor es noch auffallt. So, dann sind wir jetzt. Sind wir noch fertig? Eldris, also. Und Silber, Freund. Blut und Silber. Oh, dann sind sie da. Erwarten die mich? Wir hatten euch gewarnt. Aber ihr musstet ja losziehen und Ärger machen. Jetzt müssen wir euch all diese aktuellen Mordfälle anlasten. Zeugen zum Schweigen bringen. Jede Menge Arbeit. Pass auf. Da sagen wir mal, er war's. Der Lumpenkönig. Dachtet ihr etwa, nur ihr wüsstet das? Wir hatten ein nettes kleines Abkommen zwischen Thonar und Madanach, bis ihr hier aufgekreuzt seid. Ihr werdet während eurer lebenslangen Haft in der Cidhna-Mine noch genug Zeit haben, um mit dem Lumpenkönig darüber zu plaudern. Ihr werdet Markarth nie mehr verlassen. Wetten doch. Au, nimmer gut. Bumm, ich hau ab. Markarth wird e bissel gefährlich, dät ich sagen. Aber hurtig. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Wegen Mordes? Glaub ich nix. Freunde, auf und davon. Ganz Markarth is hinter mir her. Plansch lieber. Freunde, ab in die Fluten. Gehn mir do durch? Scheinbar nix. Die Abgeschworenen haben die Kolskeggel-Mine erobert. Nur wir sind noch übrig. Hey, treibt's nicht so. Ihr zwei solltet reingehen und euch ein wenig ausruhen. Ich werde den Jarl davon berichten. Das is die Frage. San mir die auf die Fersen? Oh, schaut so aus. Ich dät mal sagen, ich plansch davon, bevor sie mich schlachten. Ich mein, gibt halt auf die Nacht gegrillte Katze in Markarth. Das is grad die Frage, was is mit Utke passiert? Lebt die noch? Oder haben sie sie zerschlungen? Wer? Ein Drache? Das trifft sich gut. Tatsächlich. Oh Gott. Die Bruchturmschanze. Was? Aha, sie hat überlebt. Alter. Da hab ich meinen Pelz grad noch retten können. Du, wie schaut's denn aus? Da stehen doch irgendwo meine Verbrechen drin, oder? Kann das sein? Hätt ich gemeint. Scheiß drauf. Die Bruchturmschanze. Bei der kleinen Nachbarschaft. Das heißt, wenn wir schon da sind, schauen wir vorbei. Herr Fuchs, möchtest du bei mir? Hätt ich gemeint, der möcht mich auch noch jagen. Die Bruchturmschanze, wo soll denn die sein? Steht die unter mir? Ja, das müsst ja en Turm sei, oder? Hätt ich gesacht. Ich dachte, ich hätte etwas gehört. Freunde, das ist doch beim Schlachten gstört. Wo ist das? Du, gell, gute Frau. Pass auf, wo du hinschaust. Ich werde euch vernichten. Verloren. Rückzug. Also besonders viel Schaden mach ich net, gell?